Herzlich willkommen zur zweiten Folge von The Forest. Und wie wir schon angekündigt haben, machen wir jetzt hier genau weiter, wo wir letztes Mal unser Boot endlich fertig bekommen, also fertig geschafft haben. Wir haben hier nur einen Wasserfänger gemacht, zum Regenwasser fangen. Und der dient gleich auch noch Setti, genau, zum aufs Dach, kurz man da kann, ja, dass man da kann Zeug an den Platz noch brauchen. Also, jetzt muss eigentlich auch ein weiter Baumstamm holen, oder? Ich würde sagen, nicht gerade Baumstämme, sondern eher Äste. Weil wir müssen jetzt hier oben drauf Lager bauen. Lager und Baumstammlager. Ah, ja, okay. Warte, Ja, Wasser braucht ich halt auch noch. Jetzt auf die Schnelle. Ich probiere gerade einen Knopf herauszufinden, wie man kann die Lager vergrößern. Es gibt nämlich immer noch so eine größere Version von denen. Boah, warte, geben wir noch Zeit, das muss ich jetzt kurz nachschauen, das ist sehr wichtig. Ja. Sie genau, kann man dann irgendwann noch von der Insel flüchten? Nein. Achso ja. Ich sage mal so, es gibt eine Story am Anfang, am Schluss, dann kommst du weg, aber das ist halt hier so ein Film drin dann. Und mit meinem super Internet natürlich geht das super, das muss ich kurz nachher schauen. Ja, so, ich bin immer noch, es geht immer noch, ich bin immer noch am Laden seit ein paar Minuten. Oh, ich halt bald. Ja, ich brauche Wasser. Du hast nicht immer die ganze Cola wegsaufen, du musst die Ja, auftauen. ich kann ja noch zwei gehabt. Ja, du musst die sparen. Keine Ahnung, wie wir jetzt. Das ist halt ein bisschen blöd, das kann man nicht viel machen. Ich gehe zu der Siedlung und schaue nochmal, ob sie ein bisschen hat. Es ist katastrophal, ich muss meine mobilen Daten brauchen, um Google und nicht mal die gehen. So, wenn jetzt die Leute dort sind, dann haben sie Pech gehabt. Wegen sind ermordet sie dann. Ja, also, gut, sie sind immer noch nicht dort. Sind das einfach so Menschen, die rumlaufen da Ja, unten? du hast sie ja letztes Mal gesehen, das sind die Huren Monster-Höhlenmenschen Nein. da. Ja, gut, ich habe sie gerade gesehen. Sind sie dort? Ja. Ey, wir sind, ich schwör, Mann, ich könnte doch ausrasten. Ich kann etwas kurz nachschauen und das geht einfach nicht. Also ich habe jetzt halt keine Lust, gegen die zu kämpfen. Oder doch, komm, ist doch egal. Das Flugzeug ist ja in der Nähe. Gut, einer ist schon da unten. Ah, okay, gut. Endlich ist es gegangen. Wir sind jetzt endlich aufgegeben. Der Kampf hat mich nur nachschauen. Ey, das ist so. Ich muss das Teil nochmal kaputt machen, natürlich. Unmöglich. Habe einen gekillt. Ist einer getötet? Ja. Ich bin stolz drüber. Ja, jetzt kann ich ihn nämlich killen. Ja, nehmen wir mit, können wir ihn essen. Nur ich weiss, dass dann ein zweiter sein müsste. Egal, ich mache den einen mit der Länge. Nein, er steht wieder auf. Ich kann ihn wieder bekommen. Ah, manchmal, ja, manchmal leben sie noch. Ey, der andere ist da unten. Wo? Ja, ich weiss nicht, ob er mich jetzt Nein, verfolgt. verfolgt er nicht. Er hat gesehen, was du mit seinem wie du den anderen einfach wieder auf die Schulter hebst. Ja, das müssen anschneiden, richtig so. So, jetzt muss ich grillen. Du musst ihn grillen. Ist Ja, das jetzt ist wieder kaputt schlafen. gegangen. Wieder kaputt gegangen natürlich. Ich meine, jetzt gerade alle vier gehen mit der Zeit mal kaputt, wirklich, das weiss. Jetzt sollten wir mal was Eins, wo ein bisschen mehr Widerstand hat. Nein. Ja, das kostet halt dann auch mehr. Und die Ausdauer wieder, ey, das ist doch zum Kotzen. Er hat immer noch dort, er hat alle Arme und Beine noch, was soll das? So, falls der Abend aufgelegt. Machen wir nochmal. Ah, wie macht man das denn für Reparaturteil? Reparaturwerkzeug. Es ist so blöd, dass man da, dass es so irgendwie so ein Skillsbuch gibt. So ein ausführlicheres. Was ich so gefunden habe, du kannst, wenn du etwas baust, also etwas in das mittlere Feld nicht tust, in den Stock, du kannst das Zahnrad mit dem Maus drüber, wo das jetzt anzeigt, und dann siehst du alles, die Baupläne, und du kannst bauen mit dem. Soll ich den anderen dort noch töten? Ja, nein, aber nein, du lieber Stöcke sammeln nachher. Jetzt sag mal, wo der Baum jetzt einmal umgehen. Nein. Das Wasser, das fällt halt immer noch. Was fehlt immer noch? Was Wasser? Ja, das ist halt ein bisschen am blöden Ort, wo es jetzt so viel regnet. Hast du nicht das selber? Ja, aber dann kann Zeug droppen da unten. Ah, das ist ja blöd. Ausser wir haben ein Regal, wo nichts rein tut, dann kannst du es rausnehmen, glaube ich. Ist mir beide jetzt gerade so der große Segel gewesen, oder? Und der hat uns die ganze Zeit Stress mit dem. Es gibt einen Spawn, der ist direkt neben dem grossen Dorf. Der Baum! Ich bin jetzt keine Ahnung, wie lange am draufschlagen. Er wird einfach nicht umgehen. So, wie viel Stück brauchen wir? Sehr viel. Einfach mal voll so viel, wie du kannst. Jetzt hab ich das. Jetzt habe ich das Teil da nicht. Neu machen. Es ist glaube ich einfacher raufzukommen. Ja, nicht, wenn wir beide probieren. Und jetzt ist es nämlich gerade ausgerichtet. Es hätte eigentlich besser gehen jetzt. Wow, Alter! Warte kurz. Nicht beide gleichzeitig, das geht nicht. Warum schaff ich es? So, ja, jetzt einfach von vorne musst du von vorne kommen, sozusagen. So, und jetzt da kommen da oben ganz viele von denen da hin. Man kann dann einfach ein paar. Da, So da, eins, Ball da. Das sind Baumlager. Ich kann das aufnehmen. Wie viel? Ja, viel da, da. Kann ich grad nicht sagen, aber genug. Vielleicht ein paar von denen auf dem Dach haben, ein paar für Steine und so, alles mögliche, ein bisschen, dass wir immer ein bisschen etwas dabei haben. Weil man muss bedenken, für unsere Inseln, wenn wir auf die Insel bauen, dann müssen wir immer alles mit dem Fluss über transportieren. Jetzt sind wir geschützt für den Monster. Die Insel habe ich noch nicht, den ich nämlich noch nie gesehen. Der ist mir echt sicher. Stockbeutel brauche ich. Oh, habe ich Glück. Nein, oder auch nicht. Mir fehlt ein Seil. Ah, ich brauche mehr von diesen kleinen Minibäumen. Kleine was? Minibäume, ich mehr ist haben. Aha. Jetzt so irgendwie zu viel. Es gibt Unmengen von denen. Ah, da jetzt super viel, da, das ist sehr gut. Irgendetwas müssen wir noch machen, dass man da einfacher raufkommt. So, vielleicht noch einen kleinen Zwischen... Ey, das regt das doch... Ey, Ja, ich hasse das Game. Ja, nein, aber das Problem ist, du glitschst immer so halb auf, aber dann kommst du doch nicht rauf. Das regt mich richtig auf, ey. Ja, aber ich habe vielleicht eine Lösung da, ne? Kann man das so grosse Floss bauen? Also sind sie mehrere zusammen? Nein, es gibt einfach ein grosses Floß noch, das du kannst nehmen. Das heisst, wir müssen mehr von der Siedlung dort klauen. Wie selber. Ja. Und nicht alle brauchen Seile. Dort irgendetwas unter bauen, dass man da einfacher raufkommt, das ist Katastrophe. Ich bin jetzt richtig viel Stöckchen. Das ist wirklich eine Katastrophe. Das Video besteht zu 90% aus dem, wo man da probiert raufzukommen. Hey, ich komme immer beim ersten Versuch Ich komme nie rauf. rauf, ich weiß nicht, was ich falsch mache. Das ist richtig umeinander pumpen. Sag jetzt sogar mal. Bring mir's bei. Aha. Was ist? Ah, du rennst aber auch hin. Ich komme nicht rauf, egal was ich mache, egal wie ich kumpe. Jetzt beweisen, dass es kein Glück ist. Was? Ja, dass ich kein Glück habe, das weiß, glaube ich, jeder da. Das ist schwierig, aber mit dem guten Anlauf. Mit Anlauf machst du das? Ich kann super. Das ist so, wenn wir irgendwann noch eine andere Lösung dazu finden, das ist super mühsam. So, meine Stöcke. Das ist schön. Und auch irgendwann mal so intensive Kämpfe gegen den. Ja, das werden wir haben. Mit Explosionen und so. Gibt es so ein Explosionsmonster? Nein, aber es gibt Bomben für uns. Ui. Kann man da irgendwie so etwas mit Nuklearenergie machen? Nein. Das war auch lustig gewesen. Sehr. Der würde sich selber auch auslöschen da, ne? Nein, wir müssen einfach den Sprengkopf zum Beispiel bei der Siedlung platzieren und dann genug weiter weggehen. Das wird die ganze Insel da auslöschen. Das ist nicht die richtige Menge, nein. Geht das schon? Ich weiß nicht mehr echt nicht, was ich falsch mache. Ich komme da nicht rauf. Jetzt. Die erste ist fertig. Komm, jetzt sieh, wie du raufkommst. So ein dritter Anlauf, irgendwie. Schaffst du es fertig zu machen gerade? Ah, als ob. Auch nice. Einem. Hol du das eine noch, ich tu schon mal Holz hier laden. Nein, in der Video haben wir jetzt viel geschafft. Wir haben das Lager können fertigstellen. Ja, wir sind etwa 10 Minuten von 20 Minuten im Video sind wir da am Rumgumpen, probiert raufzukommen. Was Warte. machst Man kann die Lager auch von unten brauchen. du? Das Aufspringen ist halt auch nicht so schwierig. Doch. Ich weiss, was du hast. Ich schaff das immer im zweiten oder dritten Anlauf. Ja, ich weiß auch nicht, was ich falsch mache. Also schön im Winter. Jetzt kann ich nicht mehr rein tun. C. Nein, mit C. Eben C, ja. Ich hab gesagt. Aha, ich hab verstanden E. Nein, das ist nie erwähnt. Das ist ein Fehler von Discord. Ey, mittlerweile geht es für mich auch besser. Bin ich auch gut raufgekommen. So im ersten Versuch geschafft. Ich hab gedacht, ich hab wieder so nur Spaß da gehört. Wieder im ersten Versuch, jawohl. Ist ein bisschen wenig los, so. Ich erwarte ein bisschen mehr Aktivität von denen. Ja gut, ich habe schon 50% von ihrer Siedlung ausgelöscht. Ja, oh, erster Versuch aufgekommen. Aber das ist nicht die einzige Siedlung im Fall. Die haben ganz viele Siedlungen da, ne? Ja, es sind so irgendwie so getrennte Nationen da, ne? Nein, die arbeiten alle zusammen. Ja, sieht man sie dann mal Holz transportieren, oder was? Nein, das bekommen sie von den Göttern zur Verfügung gestellt, das ganze Zeug. Ja, und wir bekommen es nicht. Das ist schon Nein. eine Frechheit. Nein, ja. Schon ein bisschen. Ja, ich habe halt endgültig kein Wasser mehr. Es regnet halt auch nie, darum haben wir keinen Wasserfänger, ist halt auch nichts. Ich bin aber auch irgendwann zum Verhängnis. Ich kann noch die Ruhe lassen. Ja, eine habe ich. Ah, nein, ich muss zu dieser Siedlung und mir holen. Ist auch egal, wer die ist. Kann mitkommen, kann mitkommen. Wir müssen zur grossen Siedlung gehen, dort hat es tonnenweise so Getränke und alles. Ja, die werde ich wahrscheinlich nicht überleben. Also. Ja, aber der eine von euch, oder? Den habe ich eigentlich gar nicht richtig getötet und ist doch nicht weg. Ich bin gerade angegriffen worden, aber ich sehe ihn nicht. Wo ist er? Ah nein, das ist, glaube ich, ein eigener. Oh, da ist noch. Bitte stinken drin. Ah, natürlich nicht. Folgen wir mal. Wir gehen jetzt, wir probieren noch. Weil einfach, das ist eigentlich eine blöde Idee. Hast du Alkohol? Das kannst du auch trinken. Also kannst du denken, was da unten. So, da muss jetzt etwas drin sein, ist das das gesehen? Ja. Da muss doch etwas sein für mich. Warte, wir können da einen Teich finden. Oh! Da ist ja einer. Ja, nein, nicht so. Kannst du von dem trinken? Probier mal. Das eigentlich können, das ist kein Meerwasser. Ich Ja. bin jetzt eh tot. Oh, warte, See. warte, ich kann dich noch einmal raufholen. Ja, jetzt bist du gerade verreckt von meiner Fresse. Aber warte, ich warte da bei deinem Zeug, dann kannst du zu mir kommen. Ich kann Da nicht so muss ich wirklich. jetzt genau annehmen. Ich will mal. Mal von dem Wasser, von dem Teich da kann man trinken. Deine ganzen Sachen. Hast du deine Ach Sachen noch? ja. Nein. Dein Zeug ist despawned. Also, sieht so aus. Bin mir nicht sicher. Ja, nein, das darf nicht sein. Ich komm da nicht existieren. Ich weiß nicht, vielleicht kannst du ja noch aussehen. Du bist blutdurchschämt, wasch dich, um eine Infektion zu vermeiden. Ja. Musst du nachher doch ins Wasser kommen? Kannst du einfach überschwimmen, dann bekommst du sogar kein Wasser, glaube ich. Ja, hätte ich das vorher auch gewusst, dass man da trinken kann. Ja, ich bin gerade mal hinten schauen, bist gerade gestorben vor dem Ding. Zum Essen brauche ich jetzt noch, aber was. Essen ist einfacher, da kann man einfach alles umbringen. Weißt du, jetzt kommt plötzlich irgendwie so eine grosse Armee von der Siedlung da hin. Ich muss ihre Siedlung zurückerobern. So, das Video, das läuft jetzt in fast 20 Minuten. Das jetzt schon? Ja, Ja, läuft's. Dann nimm noch mal ich kurz, kann das Zeug aufnehmen. nimm kurz das Zeug noch. Hast du alles wieder? Dein Zeug auch? Ja, Perfekt. Hey, Können du bist jetzt ein anderer Charakter. Hä? Du bist jetzt ein Ja. anderer Charakter als vorher. Ja, jetzt so. Ja. Also in dem Fall ja. Jetzt haben wir zum nächsten. Oh, hat noch ein Ding bekommen da. Wichtig gewesen. Also ja, dann sehen wir zum nächsten Video. Tschüss. Ciao.